Sie hören Der Zopf von Laetitia Columbani aus dem Französischen von Claudia Marquardt Gelesen von Eva Gossijewitz, Andrea Zawadzki und Valerie Czeplanova Mit der Gaststimme von Vera Telz Ein Hörbuch des Argon Verlags Für Olivia Den mutigen Frauen Zopf, der Substantiv, maskulin Drei ineinander geschlungene Haarstränge Simone, es schwingt ein Geheimnis im Wald deiner Haare Rémy de Goncourt Eine freie Frau ist das genaue Gegenteil eines leichten Mädchens Simone de Beauvoir Prolog Es ist der Beginn einer Geschichte Einer neuen Geschichte Jedes Mal In meinen Händen erwacht sie zum Leben Zunächst ist da die Montur Das Gewebe muss fest genug sein, um dem Ganzen Halt zu geben Seide oder Baumwolle Für das Leben oder für die Bühne Je nachdem Baumwolle ist widerstandsfähiger Seide feiner und dezenter Man braucht einen Hammer und Nägel Vor allem muss man behutsam vorgehen Dann kommt das Knüpfen Das ist der Teil, den ich am liebsten mag Auf den Rahmen vor mir sind drei Fäden gespannt Man muss die Haare einzeln aus dem Gebinde ziehen Drei und wieder drei Und dann wieder von vorn anfangen Tausende Male Ich liebe diese einsamen Stunden Diese Stunden, in denen meine Hände tanzen Es ist ein sonderbares Ballett, das meine Finger aufführen Sie schreiben die Geschichte eines Zopfes Die Geschichte von Verflechtungen Es ist meine Geschichte Und dennoch gehört sie mir nicht Smita Smita erwacht mit einem seltsamen Gefühl Einer sanften Ruhelosigkeit Nie dagewesenen Schmetterlingen im Bauch Heute ist ein Tag An den sie sich ihr Leben lang erinnern wird Heute kommt ihre Tochter in die Schule Smita selbst hat keine Schule je von innen gesehen In Bad Lappur haben Leute wie sie dort nichts zu suchen Smita ist eine Dalit Eine unberührbare Eine von denen, die Gandhi Kinder Gottes nannte Keiner Kaste zugehörig Im System nicht vorgesehen Jenseits von allem Eine gesonderte Art Mensch Als zu unrein betrachtet Um mit anderen in Berührung zu kommen Unwürdiger Abschaum Den man bedacht auf Distanz hält Wie man die Spreu vom Weizen trennt Millionen leben wie Smita Außerhalb der Städte Abseits der Gesellschaft An der Peripherie der Menschlichkeit Jeden Morgen dasselbe Ritual Wie eine zerkratzte Schallplatte Die eine Höllensinfonie in Endlosschleife spielt Wacht Smita in der schäbigen Hütte auf Die ihr Zuhause ist Und die gleich neben den bestellten Feldern der Judge steht Sie wäscht sich Gesicht und Füße Mit dem Wasser, das sie am Abend zuvor aus dem Brunnen geschöpft hat Der ausschließlich solchen wie ihr zugedacht ist Völlig undenkbar Sich an einem anderen Brunnen zu bedienen Etwa an dem für die höheren Kasten Der ganz in der Nähe liegt Und leicht zugänglich ist So mancher hat schon für Geringeres Sein Leben gelassen Smita macht sich fertig Frisiert Lalita Küst Nagarajan Dann nimmt sie den geflochtenen Weidenkorb Den bereits ihre Mutter benutzt hat Sie muss ihn nur ansehen Und schon wird er übel Diesen Korb Dem ein unauslöschlicher Beißender Gestank anhaftet Diesen Korb Den sie sich Tag für Tag Wie ein Kreuz aufbürdet Wie eine schmachvolle Last Dieser Korb ist ihr Märtyrium Ein Fluch Eine Strafe Für etwas, das sie in einem ihrer vorherigen Leben getan haben muss Sie muss dafür bezahlen Bis zum nächsten Mal Bis zum nächsten Mal Vielen Dank.